Schiff voraus! Ein fremdes Schiff? Ha! Das kommt mir grad wie gerufen. Mir ist heute so nach Kapern. Los, die schnappen wir uns. Das Schiff ist ja riesig und wunderschön. Ja, und so prunkvoll, so wie das aussieht, gibt's dort sicher viel zu holen. Stimmt, da machen wir sicher fette Beute. Eine gute Idee. Alle bereit machen zum Entern. Ei, ei, Captain. Segel raffen. Ratte, siehst du schon etwas? Das Schiff sieht ganz verlassen aus. Nein, dort in der Mitte, dort sitzt ein grosser, dicker Mann mit einem weißen Bart auf einem Küssi und zwei Diener fächern ihm Luft zu. Der sieht aber nett aus. Er lächelt ganz zufrieden. Ja, auf das kann ich keine Rücksicht nehmen. Ich bin der Scharki, der Schrecken der Meere. An der Reling steht noch ein Mann. Der sieht aber nicht so nett aus. Der hat sicher Angst vor uns. Nein, ich glaube, der hat einfach nur so eine richtig schlechte Laune. Hei, hei, hei. Ha, da muss man aufpassen, dass man nicht gerade angesteckt wird von dem seiner mudrigen Laune. Ein Grund mehr, das Schiff zu stürmen. Schiessen eure Enterhaken. Entenquaken? Wo hörst du Entenquaken? Enterhaken! Wieso sagst du das nicht gerade von Anfang an? Eins, zwei, drei, los! Der Scharki, der Michi und die Ratte schleudern ihre Enterhäke über die Bordwand vom fremden Schiff. Mit den Seilen, die an diesen Häken angemacht sind, können sich die drei Freunde jetzt am Schiffsrumpf hochziehen. Der Papagei Coco fliegt auf den Mastkorb. Und der Affe Fips hangelt sich die Takelage zur Tür auf. Die zwei sind gewungerig auf einen bevorstehenden Kampf und wollen keine Sekunde verpassen. Sie kreischen dem Captain Sharky und seinen Mannen aufmunternd zu. Jetzt schwingen sich die Piraten gleichzeitig über die Reling und landen leichtfüssig auf den Planken. Achtung! Passet auf! Wir sind die Schrecken der Meere! Aha! Und was wollt ihr hier? Ja, euer Gold und eure Juwelen! Wir rauben euch aus. Wir sind nämlich wäschechte Piraten. Und gefährlich. Ergebt ihr euch freiwillig? Oder wollt ihr kämpfen? Kämpfen? Ich? Nein, mir ist nicht nach Kämpfen. Aber wenn ihr unbedingt wollt, dann könnt ihr das haben. Alle Mann an Deck! Ein Piratenangriff! Oh nein, jetzt habe ich gerade Die drei Witzfiguren wollen uns angreifen. Oh, schon wieder Piraten. Wann lernen ihr endlich, dass wir stärker sind? Sie schnallen es einfach nicht. Heilige Bimbam, das sind aber viel. Flügendreck und Spinnenschleim! Scharki, wir haben keine Chance. Die sind in der Überzahl. Paperlapapp! Die erledigen wir mit links. Ich bin der Scharki, der Schrecken der Angriff! Soll das Fechten sein? Ha, das lahme Gefuchtel! Wart nur! Nimm das! Und das! Und das? Achtung, Scharki, hinter dir! Ah, es dankt, hä? Aber nicht mit mir! Schulterwurf! Merci, Ratte! Schon gut! Ah, da, oh, das ist aber knapp gewesen. Michi, kämpf dich durch nach achtern! Ich geb dir Deckung! Ei, ei, Captain, ich komme nicht durch. Es sind einfach zu viele. Captain, das schaffen wir nicht! Komm, komm, wir geben gescheiter auf! Aufgeben? Ich? Nie und nimmer! Ich bin der Scharki der Schrecken der Meere und ich kämpfe bis zum letzten Mal! Attacke! Da, nimm das! Ah, Hilfe! Ah, da, nimm! Haltet ein! Der Sultan hat gesagt, haltet ein! Geht doch. Wieso nicht grad von Anfang an? Der verweigert den Gehorsam. Haben keinen Respekt vor mir, vor dem Sultan. Wartet nur, wenn das nochmal passiert, dann Schon gut, mein lieber Masur. Ich glaube, Sie haben mich im Eifer vom Gefecht einfach nicht gehört. Es ist ja wirklich sehr laut gsi. Trotzdem dulde ich so etwas nicht. Heute nicht und nicht in Gemach, gemach. Reg dich nicht auf. Also, Piraten. Ich bin der Sultan Suleiman. Und das ist mein Hofmarschall Masur. Der mit der schlechten Laune! Ja, genau der. Und wer seid ihr? Ich bin der Scharki. Der Schrecken der Meere. Und das ist mein Freund, der Michi. Hallo. Und mein Matros und Koch, der Ratte. Ahoi! Ihr seid fremd hier. Was macht ihr an der arabischen Küste? Wir sind da, weil unser Koch arabische Gewürze holen will. Mein Sultan glaubet ihnen kein Wort. Das stimmt aber. Ihr liegt doch wie druckt. Stimmt nicht! Stimmt doch! Stimmt nicht! Stimmt doch! Stimmt wohl! Nicht! Lächerlich! Aber du lachst ja gar nicht. Heb sofort die freches Maul zu! Sonst. Nur jetzt. Hat's noch mehr Leute auf eurem Schiff? Ein Aff, ein Schildkröte und ein Papagei. Wie ich gesehen habe, seid ihr mutige und gute Kämpfer. Euer Kampfstil ist beeindruckend. Ihr fechtet wie Meister und jeder steht für einen anderen ein und beschützt ihn. Das gefällt mir. Und obwohl ihr Piraten seid, seid ihr offenbar ehrliche Burschen. Ehrliche Burschen? Die? Mein Sultan, lasst euch von denen nicht um den Finger wickeln. Die sind... Ehrliche Burschen, wie ich schon gesagt habe. So etwas sehe ich sofort. Und ich brauche euch, Captain Sharky, dich und deine Männer. Hockt ab und trinkt eine Tasse Tee mit mir. Dann erkläre ich euch alles. Männer, ihr könnt abtreten. Hey, nicht für uns zurück! Ausgerechnet jetzt, wo es gerade so spannend wird. Du auch, Masur. Für einen Moment brauche ich dich gerade nicht mehr. Ich glaube, ich bleibe gescheiter in der Nähe. Man weiss nie, was die Halunken im Schild führen. Oh gut.